Ja, heute schauen wir kurz meine Gitarren an, die ich da dabei habe bei der Megawatt-Produktion. Wir haben verschiedene Tunings, Drop D und Drop C, recht tief, und darum sind es hier ein paar Gitarren. Also die Hauptgitarre für die tiefen Tunings ist eigentlich so ein Gibson Flying V mit Active Pickups. Ist recht geil. Für die höheren Tunings habe ich eine bauen lassen. Und zwar das ist von Fabio Molinelli. Ist italienische Gitarre. Und das ist mit Abstand, darf man sagen, die geilste Gitarre, die ich je hatte. Sie sieht cool aus, ist Mörder zum Spielen, tönt unfassbar gut, hat Tesla Pickups drauf. Tesla. Super Gitarre. Ja, die hat mich schon x hunderte Konzerte in vielen Ländern begleitet. Ist ein treuer Begleiter, eine uralte Gibson Flying V in Schwarz. Die ist momentan nicht so viel im Einsatz. Ich habe sie nur als Ersatzgitarre dabei. Dann habe ich noch zwei Jim Root Slipknot Signature Modelle. Die sind auch einfach Backup. Wenn jetzt eine Saite reissen, kann ich eine von denen nehmen. Weil es einfach keine gescheiten Ständer gibt, haben wir das müssen bauen lassen, dass die Flying Vs Platz haben beim Thomas Wick, und es ist auch mega cool. That's it. Ist mega easy alles zusammen.